Guten Morgen, wir sind im schönen Tal oder Flusstal vom Shargal Jud. Heiße Quellen, Kurort. Wir sind hier gestern Nachmittag angekommen und werden heute auch den ganzen Tag hier verbringen. Ja, wie ich schon sagte, das ist ein sehr schöner Flusstal hier, umgeben von Bergen, mit heißen Quellen und vielen mongolischen Rentnern, die hier von Bronchitis bis Impotenz auskurieren lassen. Und dann sage ich ja, wir müssen auch das Beste daraus machen. Also wer will seine Impotenz hier auskurieren? Hebe die Hand hoch. Ja, also jetzt mal eine ganz andere Art der Impotenz, ja, wahrscheinlich Gelenkimpotenz, ja, weil heute steht ja wieder anscheinend eine längere Wanderung voraus für uns und ich glaube, gestern konnte ich mich schon gut vorbereiten in den heißen Feldern. Bin gespannt, ob das jetzt für 10 oder 20 Kilometer hält. Die Gelenkfähigkeit, aber nicht die Potenz. Okay. Ja, vor allem, ich möchte jetzt unserer Reiseleiter bei Mogia oder bei der Kumpel erstmal bedanken, dass sie uns so einen schönen Ort hier vorgeführt haben. Ich fand, diese Landschaft ist fantastisch, aber ich freue mich auf der Wanderung, dass es heute wieder auch so wie immer, jeden Tag wieder eine Erstarrung sein. Und ich freue mich auf der Wanderung. Ja. Also alle sprechen von einer Wanderung, Mogi. Ja, hallo, einen wunderschönen guten Morgen. Guten Morgen, Mogi. Ich bedanke auch euch, dass Sie diese Ort sehr gefallen haben. Und ich habe aber selber auch bisher nicht gewusst, welches Ort war und ob das euch gefallen und so. Wenn es gefällt, dann freue ich mich auch. Da rechte Seite, wo die kleine Häuser sehen, das ist dieses kleine Badehaus. Unser Plan von heute ist, wir werden da eine Badehaus von Müdigkeit, gegen Müdigkeit. Werden wir da rein und ein bisschen sitzen, ein bisschen entspannen. Und Nachmittag werden wir auch einen Arzttermin und ich muss vorsprechen und dass wir noch diese Schlammhandlung machen kann und so. Das ist unser Plan heute, nach der Wanderung. Gerade machen wir eine Wanderung nach links, also, Okay. wo die Sonne aufgeht. Also, ja. Okay. Und sonst, ja, vielen Dank bis heute, also bis hier für den zweiten Tag. Also nächsten Tag und morgen werden wir weiter los. Also, Okay. Richtung immer noch Westen. Gut, Mogi, dann darfst du noch mal mit den Fingern schnipsen. Ja. Mogi, wie fandest du die Wanderung heute? Die Wanderung war heute sehr angenehm. Also einmal ein bisschen so eine Ebene, erst mal gelaufen und dann ein bisschen bergauf und bergunter, wieder bergauf und bergunter.
hat es sehr viel, da ein bisschen Kraft gebraucht. Und sonst fühle ich körperlich sehr fit jetzt. Nach der Wanderung ist es immer so eigentlich, oder? Ja. Peter, wurdest du genug gefordert hier? Meine Gliedmaßen sind erschlafft. Aber nachher gibt es ja noch mehr Müdigkeit in Form des Müdigkeitswassers. Ja, auch da geboten in der Blockhütte. Und da findet dann auch die spirituelle Reinigung statt, damit auch der Geist müde wird. Jetzt mal trinken. Mir war alles gut gelungen, aber ich bin auch danke aber für diese Gelegenheit mit euch zu wandern. Ja, Gabe. Und ja, das war auch fantastisch. Mehr kann man nicht so von der Natur, von diesen Umgebungen erwarten. Das war absolut. Ja, schmeckt gut. Ich bin ziemlich zufrieden. Oh, ich liebe diese Suppe. So, was euch schmeckt. Danke, danke, danke. Guten Appetit. Guten. Nehmen wir. Oh, kräftige Brühe, schön lecker. So, ein feines Süppchen. Ich bin eigentlich schon satt. Wie geht's euch? Heute ist sehr wenig eigentlich, oder? Ja? Ich habe es seit lange beobachtet. Ja, ja. Ich habe nicht gehört, der ist überhaupt geht. Ich bin immer noch nicht satt. Ich könnte noch eine so ist. Und du, Mogi, bist du satt? Ich bin momentan, ja, noch nicht. Also, sowieso in meine Gefühle kommt noch ein Essen, ja. Deswegen habe ich irgendwas vorbereitet, den Magen schon. Ja, Der Magen sagt noch nicht. Es ist ja so, ab über 40 stellt sich der Metabolismus um. Ja. Und die Muskelmasse baut sich ab und wenn du weniger Muskeln hast, nicht? Wenn du Ab 40 ist es etwa 2%. Ja, 40% Aber es ist so 15 bis 5%. baut sich die Muskelmasse ab. Ich hänge von Älteren ab, ja. Und wenn du zu viel isst, junge Leute bildet sich halt eben Fett. Einmal bilden sich die Muskeln zu Fett um und einmal das Essen, was du nicht brauchst. Davon musst du trainieren. So einen Fitnessstudio zu gehen. Genau. Und dann ein bisschen Und deshalb bin ich jetzt Muskeln, heute Morgen bisschen bereit. Hauptzug, so ein bisschen zu vermindern. Deshalb bin ich ja hier mit euch und ich darf nicht so viel essen. Guck, das ist Das ist, was ich Maultasche eigentlich. vorgestellt habe, ist das was anderes. Aber das schmeckt sehr gut. super, ja. Da hinten ist das Maultasche. Oh, da gibt es sogar ein Messer dazu. Messer haben wir nicht. Wir brauchen auch nicht. Wir müssen kein Messer. Und wir haben Vitamine. Sehr gut. Mit Pfeffer ist noch besser. Sehr lecker. Peter, du stehst ja so mit seinem Badetuch da. Was passiert jetzt? Ja, es ist angesagt, dass wir baden gehen, uns erholen sollen in heiligen Quellen. Wir gehen baden? Ja, da gibt es ein Badehaus. Wir gehen baden in einer Badewanne, also kein Schwimmen, sondern nur relaxen. Und Mogi hat uns erzählt, dass man in dieser Badewanne eigentlich müde wird. Es ist ein Müdigkeitsbad. Mal schauen, ob ich noch müder werden kann. Also nicht schon bin, aber mal schauen. Dann darfst du vielleicht auch mit dem Finger schnipsen. Das kann ich nicht. Ich Ja, bin gespannt, was auf mich wartet hier in der Hütte Nummer 3. Das ist natürlich ganz toll. Tönig. Beide. Arca, hoteće. Više soče. Wir können ein bisschen abwarten. Ah ja, gut. Hato bisheno. Ah ja, okay. Ja, also rein. Daneben gibt es einen Mann, eine Frau, aber kein Problem, sagt sie. Ja, ja, ist kein Problem. ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst. Nee, ich auch nicht. So, wo rein? Upsa. Ach, das sind 3. Guck da. So, funktioniert aber, man muss sich drin ausziehen.
Okay. Okay. Aha. Und Hand reinsetzen, oder wie? Mit Badehose? Mit Badehose, oder? Mit Badehose? Du hast doch angezogen, oder? Aha. Hand. Okay. Ah, okay. Okay. Wie Daten gehen halt eben. Ne? Okay. Und, Peter, wie ist es? Lauwarm und ich denke, die Entspannung die fängt bald an. Aber du siehst, das Wasser tröpfelt hier rein. Wir haben 10 Minuten Zeit. Ich gehe davon aus, dass ich ungefähr 5 Minuten unter Wasser stehe. Und zwar bis zum Hals. Und dann ist der Badespaß auch schon wieder vorbei. Aber ich möchte das Thema der Müdigkeit nochmal ansprechen. Vielleicht bin ich so müde, dass ich gar nicht mehr rauskomme nach 10 Minuten. Wir werden das sehen. Das ist so nah. Anfahren. Bedeutet wahrscheinlich, bitte ertrinken Sie jetzt nicht. Das heißt Achtung, ne? Ja, ich habe es weiterentwickelt. Den elektrischen Schlag kann ich hier nicht bekommen. Und Peter, wie war's für dich? Entspannt, aber nicht ermüdend. Also ich würde sagen, die Hütte 3 verspricht ein Anti-Müdigkeitsbad. Das ist die Quintessenz des heutigen Nachmittags. Aber ich glaube, jetzt bin ich fit für den Rest des Tages. Gut. Bitte. Mogi, vielen Dank. Also, das war nicht schlecht. Aber ich fand's zu lauwarm. Obwohl das Wasser, welches hier aus der Erde sprudelt, fast 100 Grad heiß sein kann, haben sie uns das auf eine lauwarme Temperatur runtergeregelt. Schade, das eine heiße Bad im September 2016 war viel besser. Ich fand es auf jeden Fall ein bisschen lauwarm. War sehr erholend, aber hätte schon ein bisschen heißer erwartet. Und jetzt gehen wir Tee trinken mit dem mongolischen Kuchen. Ich habe ein Eichhörnchen. Da hat es ein Loch, oder? Ja, sonst wäre er nicht so frech, oder? Das sind Menschen hier schon gewohnt. War jetzt auch nicht so eilig wie die anderen. Fettgebäck, ja. Wie heißt das? Mongolische Donuts. Okay. Und bitte, schmeckt's? Wie ein Berliner. Die Faschingszeit ist damit eingeläutet. Ja, tatsächlich. Oder? Ein bisschen weniger fettig, aber Gib mir deine Tasche.
Jeder kriegt nur eins oder Eins, ja. mehr nicht mehr? Wenn du diese Mädchen ein bisschen anmachen kannst, dann kriegst du 2. Nee, da bin ich sowieso verloren. Ich bin so schwach. Versuch mal du. Du kannst mit den Damen schon gut umgehen. Mugi, welche Sportarten sind in der Mongolei populär? Die Jugendlichen heutzutage interessieren sich viel Fußball. Und Basketball spielt sehr große Rolle. Viele Jugendliche interessieren also meistens Basketball und Fußball. Die Leute, besonders in Europa, wenn andere aus Amerika studiert haben, die interessieren noch mehr Fußball. Früher Zeiten waren unsere diese Sportarten, die beliebteste war Ringkämpfe. Ja. Ringkämpfe. So alle Mongolen können noch Ringkämpfen. Die Kräfte messen das einander. Ja. Wer ist stärker als ich und sowas. Wer ist stärker? Wer ist stärker, ja. Ist das nicht eine Eigenschaft der mongolischen Kultur, dass man sich immer messen will, dass man immer quasi sich so ein bisschen beweisen will? Der alte Zeit schon. Also die Männer messen immer die Kräfte, damit die beste Stelle im Umkreis von Freunden haben möchten. Und so, ja. Als wir in die Kinder waren, also in die Schule, also haben wir auch sehr viel Schlagerei gemacht und messen unsere Kräfte auch. Und wer der Beste, der ist eigentlich derjenige, der alles haben, also kontrollieren in einer Klasse. Ja. In Russisch ist Ataman, ja. Gleich in Mongolei gab es auch sowas. Alter Mann, sagst du? Ataman, ja. Ah, Ataman. Alter Mann, dachte ich. Ataman. Ja. Der Anführer, ne? Anführer, ja. Zuschauer. Das macht die Mongolen sehr stolz. Absolut, weil dieser Nationalsport ist ein Ringkampf und deswegen dieses Ringen ist sehr, sehr beliebt. Aber jeder wechselt mit dem Ringen. Als Junge, ne? Das heißt, okay, vielleicht so nach Deutschland, das ist so wie ein Fußball. Kann man so interpretieren. Wenn du als Ringer einen großen Titel erreicht hast, du bist so wie ein Fußballstar. Da kannst du es. Und gibt es in der Mongolei auch eine Sumo-Liga? Sumo-Liga hier gibt es, aber du kannst auch unsere nationalen Ringen, das kann man auch so ungefähr so dritte, zweite oder erste Liga, das kann man so ungefähr so vergleichen, stufenweise. Okay, es gibt auch diese regional zum Naadam-Fest, das sind ja alle kleinste Einheit von diesem überhaupt das Verwaltungssystem und da feiert man alle den Bezirk oder Kreis dieser Naadam-Fest. Da Agi einen wichtigen Bestandteil der mongolischen Kultur, das Naadam-Fest, erwähnt hat, möchte ich ein paar Worte dazu verlieren. Das Sport- und Kulturfest Naadam liegt mehr als 2000 Jahre zurück, in einer Zeit, als die nomadischen Stämme die Fähigkeiten wie Stärke, Schnelligkeit und Treffsicherheit feierten, von denen ihr Überleben abhing. Sie veranstalteten Wettkämpfe, die sie Erin Gurvan Naadam oder die 3 männlichen Spiele nannten, bevor sie in die Schlacht zogen und nachdem sie einen Krieg gewonnen hatten. Heutzutage wird Naadam in erster Linie als eine traditionelle Sportveranstaltung betrachtet, die die stolze Geschichte und Kultur der Mongolen feiert. Naadam findet jährlich vom 10. bis zum 13. Juli statt. Im ganzen Land werden Wettbewerbe abgehalten, wobei die größte Naadam-Feier natürlich in Ulaanbaatar stattfindet. Es sind also quasi mongolische Olympische Spiele mit den 3 Disziplinen Bogenschießen, Pferderennen und Ringkampf. Beim Bogenschießen werden traditionell hergestellte Bögen sowie Holzpfeile mit abgerundeten Spitzen verwendet. Gezielt wird nicht auf Scheiben, sondern auf dem Boden stehende Ziele aus Leder in der Dimension einer Cola-Dose. Beim Bogenschießen können theoretisch alle Teilnehmer gewinnen. Bei den Pferderennen treten Kinder auf 2- bis über 6-jährigen Pferden gegeneinander an. Zusätzlich gibt es noch ein Wettrennen auf Hengsten. Je nach Altersklasse werden verschiedene Distanzen geritten. Beim größten Rennen am Naadam-Fest, etwas außerhalb von Ulaanbaatar, über volle 30 Kilometer. Der Ruhm der Sieger fällt allerdings in erster Linie auf den Züchter und auf das Pferd. Erfolgreiche Pferde werden zu Traumpreisen gehandelt und stellen einen großen Reichtum dar.
Trotz des Namens die 3 männlichen Spiele dürfen heute auch Frauen an den Wettkämpfen teilnehmen. Der Ringkampf ist heute die einzige ausschließlich männliche Disziplin. Die spärliche Ringerkleidung mit freier Brust hat der Legende nach den Zweck, Frauen von den Ringkämpfen fernzuhalten. Die Regeln des mongolischen Ringkampfes sind einfach. Verloren hat der, der als erster mit einem anderen Körperteil als mit seinen Schuhsohlen die Erde berührt. Gewichtsklassen sind unbekannt. Gekämpft wird nach dem K.O.-System. Der Sieger erhält einen Preis in Form von Geld oder Vieh. Auch Titel werden vergeben. Es gibt den Titel Falke, Elefant und Löwe. Am begehrtesten und angesehensten ist der Titel Titan. Da hat Age sicherlich recht, wenn er Ringkampf-Champions mit Fußballstars vergleicht. Spitzenringer genießen in der Mongolei eine ungemeine Popularität. Um gute Ringer zu einer bestimmten Veranstaltung unter Vertrag zu nehmen, müssen die einladenden Firmen oder Organisationen sehr tief in ihre Taschen greifen. Okay, erstmal, du musst das Designerfest gewinnen und dann tretet man etwa so 124 Ringe. Es kann auch sein noch wenige, je nachdem so wie viele Ringe antreten und dann erstmal du sollst das gewinnen und dann sollst du, okay, wenn du das geschafft hast, nächsten Jahr du musst dich noch steigern und dann versuchen, diesen Provinz-Nadanfest zu gewinnen, aber die Wahrscheinlichkeit ist eher so sehr, sehr gering, weil du bist erstmal nur diesen kleinen Bezirk Nadan gewonnen und deswegen du musst erstmal von der ersten, 5., 7. Runde und so weiter gestuft und geschafft werden. Und sobald du aber okay, daneben ist es auch der Titel verleiht und je nachdem wie viel Runde du geschafft hast. Und dementsprechend du sollst dich immer weiter steigern. Und okay, wenn du diesen Provinz-Nadanfest gewonnen hast und dann weiter, dann hast du mehr sinnvoller diesen großen staatlichen Nadanfest, genau, das ganz große Nadanfest anzutreten und dann hast du mehr Chancen, das weiter dich in diese staatlich anerkannte großen Titel zu holen. So. Mhm. Ist das dein Ohr da oben? Das ist ein Ohr. Dann gehen wir dann weiter dahin. Ja, Ja, das ist genau. okay. Dann gehen wir in diese Richtung. Nochmal? 2 Augen, also außer 2 Löcher, ja. Hier. Jetzt brauchen wir keine Brille. Wow, ich sehe ganz gut, ja. Ich habe ein Déjà-vu.
Wie war euer Tag? Ganz kurz heute, Mens sana in corpore sano. Sportlicher Tag. Die Gruppe hat mich an meine physische Leistungsfähigkeit gebracht und ist auch gut so. Ich glaube, ab heute werde ich wieder ein sportlicher Mensch sein wollen. Sehr gut, Peter. Ja, Mogi, für mich war auch ein sehr guter Tag. Das würde ich auch sagen, sportlich. Ich mache in letzter Zeit auch nicht sehr viel Sport, aber ja, an diesem Reise, vielleicht denke ich, mache ich sehr viel Sport. Also werde ich danach wieder weiter ein bisschen Sport treiben. Ich wollte in diesem Winter ein Gym, also Gym heißt das, eine Fitnessraum anmelden. Also AG hat es mir angeboten. So, vielleicht den ganzen Winter machen wir das. Ein bisschen Fitness und so. Oh, okay, ja, dann erzähle ich einen kleinen kurzen Witz. Es geht um eine Russe und eine Mongole und eine Chinese. Ja. Alle drei sitzen in einem Flugzeug. Und der Russe ist ein reicher Mann, also der hat sehr viel Gold dabei, also Gold, ja. So ein großes Stück Gold und so. Und Chinesen haben so eine große Tüte Reis dabei. Leider die Mongolen sind arm, die hatten nichts. Also, ja. Und dann plötzlich, das Flugzeug hat ein Problem. Also eine linke Motor ist kaputt. Und der Pilot hat das gesagt, hey, ihr solltet irgendwas vom Flugzeug wegwerfen, ja, um ein bisschen Gewicht zu reduzieren. Also, ja. Und dann Russe hat gesagt, oh, unser Land ist sehr reich, ich bin ein reicher Mann, also wir haben genug so Bodenschätze und so. Ich schmeiße meine Gold weg und so. Ja. Und dann hat er das ganze Gold von dem Flugzeug geworfen. Ja. Und dann Chinesen ist da und Chinesen hat diese Reis, also ganze Beutel, oh, wir sind reich, also wir werfen das und so. Ja. Und ganze Reis hat er geworfen. Und die Mongolen sind gekommen, die Mongolen hat gesagt, oh, ich hab's leider nichts. Aber der Mongol hat die Chinesen geguckt. Bei in der Mongolei gibt es sehr viele Chinesen. Wir machen diese Chinesen, werfen wir. Und der hat das von Chinesen vom Flugzeug geworfen. Und in der nächsten Folge